Psalm 143. Ein Psalmlied von David. Hör mein Gebet, Jahwe, achte auf mein Flehen. Erhöre mich, denn du bist treu und gerecht. Geh nicht ins Gericht mit deinem Knecht, denn vor dir kann kein Lebendiger bestehen. Der Feind verfolgt meine Seele, tritt mein Leben mit Füßen und stößt mich in eine Dunkelheit wie bei Toten im Grab. Mein Geist ist erstarrt, ich bin vor Angst wie gelähmt. Ich denke an die vergangene Zeit, grüble nach über dein Tun und überlege, was du gewirkt hast. Betend breite ich meine Hände zu dir aus. Meine Seele lechzt nach dir wie ein ausgetrocknetes Land. Jahwe, erhöre mich bald, denn mein Geist zehrt sich auf. Verbirg dein Gesicht nicht vor mir, sonst gleiche ich bald denen im Grab. Der Morgen bringe mir Worte deiner Güte, denn ich setze mein Vertrauen auf dich. Zeig mir den Weg, den ich gehen soll, denn auf dich richte ich meinen Sinn. Rette mich vor meinen Feinden, Jahwe, denn bei dir suche ich Schutz. Lehre mich tun, was dir gefällt, denn du bist mein Gott. Dein guter Geist führe mich auf ebenes Land. Zur Ehre deines Namens erhalte mein Leben, Jahwe. Gerechter Gott, befreie mich aus dieser Not. Sei so gnädig und vernichte den Feind. Richte zugrunde den, der mein Leben bedrängt. Denn ich bin doch dein Knecht.